Ich habe angefeuert, denn heute machen wir Stockbrot mit Asia Rinder-Tatar, pochiertem Ei und Wasabi-Mayo. Für mich gibt es nichts Schöneres, als den Tag am Lagerfeuer ausklingen zu lassen. Das Stockbrot mache ich mit dem speziellen Stab. Der Vorteil an diesem Stockbrotstab ist, er hat eine gusseiserne Spitze und dadurch gart er auch schön von innen. Hier für dieses Gericht brauchen wir etwas Mehl zum Weiterverarbeiten. Dann haben wir hier Sweet Chili Sauce, Avocado, natives Olivenöl, Limette, Rinderfilet, Mayonnaise, Erdnüsse, dann ein bisschen Essig für unser pochiertes Ei, die Eier, Wasabi, Wasabi-Erdnüsse, frischen Koriander, frischen Ingwer, dann ein bisschen geröstetes Sesamöl und eine helle Sojasauce. Und das Wichtigste, natürlich unseren Teig. Jetzt machen wir das Asia Rinder-Tatar, starten aber mit der Avocado, denn ich möchte die Avocado zuerst mit der Gabel zerdrücken.